Du bist ein sehr, sehr geiler Typ. Wie du das immer hinkriegst, weiß ich nicht. Wie du das alles unter einen Hut bekommst. Du siehst immer top aus. Top Outfits, Top Friese übrigens auch sehr, sehr geil. Lass dir nix anderes erzählen. Du wirst über jeden Zweifel erhaben. Du bist sehr geil. Du bist super geil.